Ja, hallo, liebe Leserinnen und Leser. Ich begrüße Sie ganz herzlich aus Süddeutschland. Wir sind hier fast an der Schweizer Grenze. Und ja, ich habe hier einen Besuch heute auf meinem Programm stehen bei der Handelsagentur von Uwe Eckert, der neben mir steht. Hallo, Herr Eckert. Hallo, Herr Schwanze. Und der Herr Eckert hat eine ganz spannende und interessante Idee gehabt, wie ich finde. Er hat sich nämlich einen eigenen Fliesentruck gebaut. Herr Eckert, wie sind Sie denn auf die Idee gekommen? Ja, man wollte einfach anders sein wie andere. Mehr biete, vielleicht mehr leiste und fließende Vertrieb neu gestalte. Und Sie sind dann eigentlich zu einem Truckhersteller gegangen und haben dem gesagt, wie Sie sich so einen Fliesentruck vorstellen oder wünschen. Nee, ganz so einfach war es dann Ja. doch nicht. Diesen Roadshow-Truck haben wir nach eigenen Wünschen, Vorstellungen praktisch versucht zu realisieren. Ich habe dann versucht, über verschiedene Länder eigentlich da dran zu kommen, weil es ist doch dann irgendwo ja auch eine Frage von Kosten, wo auf dich zukommen. Leider muss man sagen, oder Gott sei Dank muss man sagen, in Deutschland wurde dann schlussendlich doch wieder fündig, nachdem Holland, Italien, Tschechei, Ja. Polen, alle nur so Fragmente davon machen konnte, aber niemand das große Ganze eigentlich ausliefern wollte oder fertigen konnte, bin ich dann in Reichenbach im Vogtland bei der Firma Tunger, Spezialfahrzeugbau, gelandet, habe dann da meine Vorstellungen vorgetragen. Ja, und dann sind die Konstrukteure ans Werk gegangen und haben Vorschläge gemacht. Und dann haben wir schlussendlich aus viele verschiedene Fragmente, Möbel aus Italien, die Inneneinrichtung aus der Schreinerei Tunger, dann schlussendlich den Roadshow-Truck der Handelsagentur Eckert auf die Straße gebracht. Genau. Ja, was haben Sie damit vor? Also Sie wollen ihn ja nicht nur für Ihre eigene Handelsagentur einsetzen, sondern man kann ihn auch mieten. Also sowohl Hersteller als auch Händler können ihn mieten. Ja, die Idee ist, dass wenn wir ihn nicht selber für unser Verkaufsgebiet oder für unsere Kunden benutzen, dass er da nicht irgendwie nur rumsteht, sondern eigentlich, dass das Fahrzeug in Einsatz gebracht wird über vielleicht andere Industriebetriebe, wo sagen, okay, sie wollen ihre Kunden eine Roadshow, sie wollen da die Neuheiten damit präsentieren. Oder Großhändler, wo sagen, du, wir wollen da damit unsere Neuheiten fürs Jahr 2023 zum Beispiel unsere Handelskunden näher bringen. Oder wir wollen Hausveranstaltungen machen, Events machen, wo man sagen, hey, das machen wir vor Ort bei uns, wir zeigen uns wegen anders, wir können nachher mit unseren Kunden noch zusammensitzen, was grillen, was trinken, wie auch immer. Ja. Einfach, dass man Vertrieb vielleicht wirklich noch mal anders sieht, auch gerade in der Phase, wo wir uns befinden mit Corona, mit gewissen Ängsten. Wir können als Großhandel Architekten besuchen, wir könnten direkt in Bauprojekte. Man kann ja den Trailer auch ins Bauprojekt stellen und einen Berater, wo dann hier die Käufer von den Eigentumswohnungen begrüßen, bemustern, Besprechungen, einfach anders, Vertrieb anders, neu erfahren. Und dieser Truck, der ist ja ein Multitalent, kann man sagen. Wir haben uns den ja gerade schon zusammen so ein bisschen angeguckt. Das heißt, er hat hier einmal verschiedene Ausstellungsschränke und Ausstellungsflächen, wo man verschiedene Muster zeigen kann. Er hat eine kleine Küche, Schrägstrich Büro mit einer Kaffeemaschine, einem Kühlschrank, einem Internetanschluss. Und das Tolle ist, man braucht noch niemals einen LKW-Führerschein. Sie liefern auch noch den Fahrer dazu. Ja, durch das, dass das von der Hydraulik her, vom Aufbau her von dem Fahrzeug, von der Pflege, von der Wartung, da kann nicht einfach nur jeder drauf sitzen und mal fahren. Also auch ich selbst habe die Erfahrung gemacht, dass wenn man knapp 16 Meter auf der Straße bewegt, das ist dann schon wegen was anderes, wie wenn ich mal kurz in einem Auto sitze und fahre da damit mal irgendwo hin. Ja. Deswegen haben wir uns auch entschieden, dass wir eben auf versicherungstechnische Gründe einen eigenen Fahrer stellen.
wo dann praktisch die Roadshow begleitet, den Aufbau vor Ort macht von dem Fahrzeug, so dass dann der Handel oder das Werk eigentlich dann nur noch die Präsentation vom Produkt übernimmt. Okay. Vielen Dank und viel Erfolg mit dem neuen Truck. Vielen Dank Ihnen, Herr Schanze.